So, ein wenig etwas zur Beleuchtung. Wir haben Lithium-Akku-Leuchten. Das heißt, wir können immer wieder die auftanken und dazu gibt es auch hier 2 Stecker an dieser Ladestation. Erstmal für den privaten Gebrauch haben wir hier 4 Steckplätze mit USB und hier haben wir einen Micro-USB-Anschluss. Ja, und hier ist der neue, der flache. Ja, das heißt, das da hier ist die Lampe, die hat einen Bewegungssensor. Das heißt, die kann man so einstellen, dass sie nachts mit Hilfe des Bewegungssensors erkennt, es ist die Tür aufgegangen und dann gibt es Licht. Deswegen ist die gleich rechts an der B-Säule. Da gehen wir gleich hin. Und damit man auch weiß, wie man sie benutzt, gibt es hier hinten Hinweise. Einmal draufdrücken, dann ist die Dauer auf. Zweimal, das ist dieser Nachtmodus. Dreimal braucht man nicht, das ist nämlich ein Modus mit Bewegungsmelder und Tag. Macht überhaupt keinen Sinn. Und das ist 4-mal, dann ist es off. Und wo ist der Schalter? Auf der anderen Seite vom Stecker. Ja. Also einmal Dauer on, zweimal, blinkt auch zweimal. Ja. Drittens blinkt 3-mal, das machen wir nicht. Viertens ist dann wieder off. Genau. Also einmal on, zweimal blinken und jetzt haben wir den Nachtmodus. Jetzt gehen wir kurz rum und machen den dorthin. Und da sind diese Magnete. Und da brauche ich das ganze Ding nur hinhängen. Und zwar mit dem Ende. Warum? Mit dem Ende? Ja, weil nicht damit hier oben der Schalter ist, sonst geht nicht anders, sondern damit der da hier, der Bewegungssensor, unterhalb dieser Sitzkante ist. Weil wenn sich sonst unten jemand bewegt, nachts, weil eben unten jemand schläft, dann geht immer die Lampe an. Das wollen wir ja nicht. Also deswegen ist der hier sozusagen außerhalb der Sichtfläche für den Bewegungssensor. Und insofern kann nur, wenn die Türe aufgeht, die Lampe angehen. Ansonsten hängt die hier ganz fest. Ja, falls wir tatsächlich noch einen zweiten brauchen, dann kommt da unten noch mal einer hin. Aber ich glaube, das haut schon hin. So, und die wird jetzt demnächst ausgehen, weil sie ja mitkriegt, es ist nicht Nacht. Und die Testphase von ein paar Sekunden ist wieder zu Ende. So, jetzt gehen wir zum anderen rüber. Der da hier, ja, hat eben diesen anderen USB-Stecker. Auch der hat mehrere Modus, nämlich, wie man hier sieht, ups, sieht man das? Ja. On und 3 Minuten und 15 Minuten und off. Wir machen on, weil wenn ich da drauf lange, hier vorne, da wo das Einzeichen ist, dann geht das Ding an. Ja? Also will ich einen Dauer-On haben und dazu gibt es hier oben eine, ja, und hier drüben auch nochmal. Hat sich aber gezeigt, dass der normale käufliche ein bisschen schwächer ist. Ja? Deswegen haben wir mit dem Eigenmagneten da oben dran gemacht. Der Vorteil ist, man könnte die zweite Lampe, die auf der anderen Seite hin montiert ist, auch hier dran tun, wenn man auf der Seite tatsächlich deutlich mehr Licht braucht. Und die andere ist hier drüben auf der Seite. So, jetzt weil wir gerade hier drüben sind, nochmal etwas zum Vorhangsystem. Hier haben wir einen langen Vorhang und auch noch 2 weitere Schnüre. Das sind die Wäscheleinen. Also, farbige sind Wäscheleinen. Die kann man mit Handtüchern behängen, was auch immer. Die hängen auch ein bisschen an den Schrauben da drüben dran, ein bisschen stabiler. Das will ich nicht hier auf dem Zugschnüren haben vom Vorhang. So, weil sonst hängen die auch mal durch und dann ist es mit dem Vorhang schlecht. Also deswegen so runter. Jetzt zum Vorhang generell. Es sind 2, einen für das Fenster, einen für das Fenster. Dazwischen ist die Trennung, das heißt, wir schieben den einen, wenn wir das Ganze brauchen, bis auf die andere Seite rüber. Ja. Ups. Und dann haben wir den hier drüben. Und da sieht man, oh, guck an, wie es der Wunder will, es passt genau. Ja, und da drüben ist noch der zweite. Beim Fahren packe ich ihn immer hinten hin. Und wenn das Auto über den Tag kühl bleiben soll, empfehle ich auch, diese Dinge zu machen, weil das Weiße reflektiert doch etwas. Viel schlechter ist es, wenn das Licht hier auf dunkle Flächen fällt und die sich dann aufladen. Wie zum Beispiel der Kühlschrank, aber das hat man glaube ich schon im anderen Filmchen, dass wir gesagt haben, Obacht, wenn der Kühlschrank hier richtig in der Sonne steht, dann kann der so warm werden, dass er nicht richtig kühlt. Im Moment ist er bei mir im Pendel zwischen 9 Grad und dem Ziel 5,7. Das schwankt immer ein bisschen hin und her. Und man merkt dann vielleicht auch, na jetzt nicht, jetzt haben wir heute einen etwas bedeckteren Himmel oder wie wenn ich im Schatten stehen würde, dann merke ich hier auch keine große Temperatur. Hier unten, wenn ich mit der Hand vorbeigehe, wird es ein bisschen erahnbar lauwarm. Gucken wir mal auf der anderen Seite drüben. Ja, hier.
Ach, also ich merke da schon gar nichts. Aber wie gesagt, wenn der richtig schaffen muss, ja, dann wird das schon warm. Hier drinnen, da wo die Tanks sind, okay, da merke ich jetzt auch nichts an Wärme. Also heute ist ein sehr unkritischer Tag. Wir haben geschätzt 27 Grad, leicht bedeckt. Aber immer auch ein Wind, der auch den Luftraum hier einfach wieder erneuert. Ja, dann haben wir hier mein Lieblingshandtuchhalter, so einer für Faulenzer. Da sind wir wieder bei meinem Spruch, bequemes Campen. Also bequemes Campen heißt, man muss nur irgendwas da hier hinhalten und reinstopfen. Ja? Also wenn ich hier stehe, dann kann ich da was direkt reinstopfen. Ich kann auch da mehrere reinmachen. Ich weiß nicht, warum das Design da dran ist, keine Ahnung. Ich habe die aus Plastik immer früher gehabt, aber mit Plastik ist es ein bisschen schwierig, die gehen in der Regel kaputt. Ja, irgendwann greift da immer was. Ich kann auch irgendwas in der Mitte nehmen von dem Ding und irgendwie so dranhängen. Jetzt nicht, da spielt meine Kamera. Ja, dann hängt er auch wieder. Also ich liebe diese Dinger. Ist einfach nur so eine Schraube dran, damit das Ding beweglich bleibt. Man könnte es auch hinkleben, machen wir aber nicht. Weil sich herausgestellt hat, dass der Lack, egal woher das kommt, leider nicht so haftbar ist auf den Möbeln, wie erhofft. Ja, dann hatten wir schon die Schubladen in anderen Filmen erklärt. Das Ding da hier ist die Kühlschrankschaltung. Ja, wenn ich das Ding aus habe, dann ist nichts da. Ne? Also nochmal drauf gehen, also mal ausgehen, ist es aus. Wenn ich ihn anschalte, 1, 2, 3, okay, dann ist er direkt da. Es gibt einmal länger halten Set, da steht er hier auf Kühlen. Da darf nie ein Haar auftauchen, ja, weil sonst ist er nämlich im Heizmodus mit den angegebenen Temperaturen. Also wir wollen das Ding auf Kühlen und wenn ich hier direkt auf Tiefer gehe, ein bisschen halte, jetzt wundere ich mich selber,